Hallo, in diesem Video zeigen wir Ihnen, wie Sie auf Ihren Dokumenten die Falzmarke zum Falten Ihrer Dokumente für den Versand per Briefpost ausgeben können. Sie wechseln hierfür über Dienste in die Sondereinstellungen. Hier wählen Sie dann den Reiter Diverse 2 aus. Als letzte Position finden Sie die Funktion Falzmarke drucken. Stellen Sie bitte hier Ihre Auswahl auf J und beachten unbedingt dazu auch den markierten Hinweis, da dies nur für bestimmte Dokumente möglich ist. Die Falzmarke ist erst beim Druck bzw. bei der Erstellung eines PDF-Dokumentes in der Vorschau sichtbar. Dies zeigen wir Ihnen anhand eines Beispiels nun. Hier sehen Sie die jeweiligen Falzmarken. Abonnieren Sie unseren Channel und verpassen Sie keine News mehr.